Mei. Da ist der Chaos aber ganz böse, ha? Drecksau. Immer. Orange, rosa. Rot, schwarz. Schwarz. Schwarz wie die Nacht der Beulenpest, genau. Das war das dritte Mal, dass wir von solchen Robotern angegriffen wurden. Und somit grüß Gott zurück zu Fallout 4. Nach dem kleinen Spielabsturz sind wir nun hier mit Ada in der Burg und wir müssen nun eine Roboterwerkbank bauen. Ich weiß, wir haben zwei Level-Ups. Und zwar, wir werden Ahaha! Kurzen Augenblick. Ja. Kann passieren. Überhaupt dann, wenn man ich bin. Genau. Siehst, wir sind schon wieder da. Es ist schneller gegangen, wie du geglaubt hast. Da werden wir das so machen. Schau her. Warte mal, die ist da herinnen. Genau. Meinst, geht sich das da aus? Ach so, das ist ja das Dumme an die Mods, wenn du da umetum tust, dann hat er das Spiel komplett eine andere Kollisionsabfrage. Na gut. Wo tun wir diese Roboterwerkbank hin? Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Weißt du was? Für derweil da her. Passt auf euch auf, Leute. Sprich mit Ada. Ach, ist unser Charakter nicht hübsch, ha? Die schaut ja wirklich aus, als hätt sie nicht alle Tassen in der Schleuder hängen. Ah ja, zwei Level-Ups haben wir auch zum Vergeben. Ich war in der Zwischenzeit Stimpacks einkaufen, wie du siehst. Ja, warte mal kurz. Da ist die Emo-Perspektive. Hey, General. Hey. Ja, Ma'am. Sind Sie bereit, den Radarpeilsender einzubauen? Ziehen wir's durch. Es ist an der Zeit. Packen wir's an. Gut, der Einbau sollte kein Problem sein. Sobald ich in der Roboterwerkbank bin, bauen Sie einfach den Radarpeilsender ein. Ich erledige den Rest. Ja, Ada, das freut mich wirklich. Also, was? Ein Radar Beacon? Ein Radarschinken. Na gut. Ada. So, meine Süße, was machen wir jetzt aus dir? Aus dir machen wir jetzt so eine richtige Kampfgösen. Aggressotron, Kopffabrikrüstung. Na, da gibt's, warte mal. Der ist besser und schöner. Torso. Aggressotron, das ist richtig. Wir müssen die Ada später eh noch einmal ein bissel umbauen. Das passt. Torso. Heckmodul. Damals Hacken dazu, ist auch wurscht. Aggressotron, linker Arm. Passt. Klauenhand, Schlagstock, Zangengreifer. Wissenschaft und Schmied, okay. Is wurscht. Für derweil reicht des. Linke Handrüstung. Okay. Dann den rechten Arm. Den bauen mer ihr aa glei um. Aggressotron, Armrüstung, ja. Die rechte Hand bekommt auch einen Laser. Rechte Handrüstung, bitte einmal das hier. Wir müssen's eh nochmal umbauen, das hab ich aber eh schon gesagt. Und die Beine sollst du, süße Maus, eigentlich vom Dings bekommen. Wurscht, für derweil reicht die Mister-Handy-Düse. Weil da is sie nämlich a bissel besser unterwegs, sag ich jetzt einmal. Farbe, was macht man für Farbe? Damit unsere Maus gleich mal auffällt. Warte mal kurz. Kruzifix, du. So. Blau, dunkelblau, dunkelgrün, orange, rosa, rot, schwarz. Schwarz. Schwarz wie die Nacht der Beulenpest, genau. Sie wissen wirklich, was man alles mit einer Werkbank anstellen kann. Wow, Baby. Sag das. Wow. Ein heißer Feger, ha? Warte mal kurz. Inventar, jetzt müssen wir wieder zur Dings reden, ne? Mit der Ada reden, genau. Hey. Was kann ich für dich tun? Einen Augenblick. Die Modifikation war erfolgreich. Die neue Hardware wurde erkannt. Die Software wird aktualisiert. Installation abgeschlossen. Analysiere Mechanist-Hardware. Der Radarpeilsender empfängt ein starkes verschlüsseltes Signal, aber ich kann die Quelle nicht bestimmen. Weiß der Mechanist das wohl? Meinst du, der Mechanist weiß, dass wir den Peilsender manipulieren? Ich habe bereits dafür gesorgt, dass meine Position nicht preisgegeben wird und mögliche unbeabsichtigte Befehle des Signals ignoriert werden. Leider wird uns einer davon nur wenig helfen, die Quelle des Signals zu orten. Ja. Immerhin ein guter Anfang. Absolut. Mit etwas mehr Unterstützung sollte ich das Signal entschlüsseln und den Mechanist orten können. Zum Glück orte ich ein weiteres Robohirn im Commonwealth, das dasselbe Signal empfängt. Ja. Endlich sind wir einmal im Vorteil. Mag sein, aber ganz so einfach ist es nicht. Die Verschlüsselung des Quellsignals ist komplex, aber nicht unmöglich zu entschlüsseln. Wenn Sie mir zwei weitere Peilsender bringen, sollte ich aus ihnen die Schlüssel und Algorithmen für meine Entschlüsselungsroutinen erhalten können. Ja, legen wir los. Okay, los geht's. Ich lade die Position des Robohirns jetzt auf Ihren Pip-Boy. Seien Sie vorsichtig. Diese Roboter reisen gerne in Gruppen, also rechnen Sie mit schwerem Widerstand. Naja, wenn ich ein paar hundert Kilo mehr hätt, war ja schwerer Widerstand. Das ist wieder, naja, gut, Mädel. Gut, jetzt schauen wir mal wegen am Level Up. Warte mal ganz kurz, was ist da? Wiederverwerter könnt man nehmen. Ja, den will ich jetzt aber net. Wissenschaft. Nein. Waffenfreak könnt man nehmen. Wissenschaft Rang 3 und 4 könnt man auch nehmen. Könnten. Ob ich das will, ist eine andere Sache. Level 46, da müssen wir noch ein bisschen warten. Wo ist denn die Inselbegabung? Die haben wir voll. Okay. Jetzt frag ich mich nur grad eins. Was ist da? Kannibale, Adamantium-Skelett. Das wirkt sehr geil an. Aber leider würd ich zwei Punkte jetzt für was anderes ausgeben. Mysteriöser Fremde. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Keine Meldungen. Bleibt bei uns, um keine Nachrichten für die Minutemen zu verpassen. Ich weiß net, was ma nemmen sollen. Aber ich glaub, vorerst ist der Schaden wichtiger. Genau. Und einen Rang haben wir noch. Oder machen wir die Wissenschaft, Rang 3? Genau, das machen wir. Die Wissenschaft Rang 3. Dann werden wir schnell unsere Waffen weiter modifizieren. Und eine Waffe hab ich schon. Brauchst du was, General? Nö, nicht unbedingt. Ich hab ja schon angefangen damit zu optimieren. Warte mal kurz. Maximiert, genau. Da brauchen wir Wissenschaft 4. Und da brauchen wir auch Wissenschaft 4. Okay, das ist jetzt einmal gebongt. Da brauchen wir jetzt einmal nix. Dann dich, hab ich gesagt, möchte ich weiter ausbauen. Waffenfreak 4, okay, ganze. Waffenfreak 4, okay, das ist dann mein nächsten Punkt. Dann. Boah. 129, das ist immer fein. Da sind wir komplett durch. Auch mit den Nerven. Fein. Also nein, die will ich nicht. Das lassen wir so, passt. Das Jagdgewehr. Können wir da noch irgendwas basteln? Okay, das können wir auch so lassen. Schnelllademagazin, okay. Ja, das können wir auch so lassen. Ja, und das nächste machen wir dann mit dem nächsten Level Up. Was macht eigentlich der Kompensator da unten? Verbesserte Rückstoßdämpfung pro Schuss, verringerte Reichweite und um wie viel? Wurscht. Perfekt. Ab in den Krampf. Kampf. Ja. Was ist da herinnen? Da ist ja noch ein bissel was da. Aber das brauchen wir jetzt alles nicht eigentlich. Okay, ab zum nächsten Hirnle. Röbehirnle. So viel Geschichte wird schon bald vergessen sein. Ach, Kausi, denk nicht immer so negativ, du. Ja. Und wo ist dieses Robohirn? Ah, da. Okay, da sind wir wieder. Gehen wir's an, Ada, komm. In Vault 81 möchten wir auch noch. Zu tun hätten wir noch genug. Aber wir werden uns da jetzt trotzdem mehr Zeit lassen, weil ich nämlich was vorhab mit euch. Warte mal, wir werden jetzt einmal das ausprobieren. Boah. Dann mal da speichern. Siehst, das muss ich auch dringendst machen. Mach sie fertig. Drecksau. Ich muss mir das mal angewöhnen, Alter. Schimpfen tu ich immer wie, ich weiß net was. Ja, mit dir schon, mein Schatz, du. Du kleines, widerspenstiges Luder, du. Jetzt is sie aber down, oder? Ja. Kurzen Augenblick. Da müssen wir schon mit härtere Geschütze auffahren. Ich versuche schließlich, sie zu töten. Schätze, mein gutes Karma zahlt sich aus. Nö, meine gute Schusswaffe. Also da muss man schon politisch korrekt sein. Mei, die Arme, da liegt sie im Dreck. Sprich mit Ada. Hey. Ja. Hier, Ada. Ein leicht verbeulter, aber voll einsatzfähiger Radarpeilsender. Hervorragend. Mit etwas Glück hilft er uns, das Signal des Mechanists zu orten. Keine Sorge. Keine Angst. Das wird schon klappen. Das hoffe ich doch sehr. Ich starte meine Entschlüsselungssubroutine, aber das könnte eine Weile dauern. In der Zwischenzeit habe ich ein weiteres Signal eines Robohirn-Peilsenders geortet. Das sollte der letzte sein, den Sie beschaffen müssen. Gute Arbeit. Gut gemacht, Ada. Danke. Falls meine Berechnung stimmt, kommt das Signal von... Oh, das ist nicht gut. Position bestätigt. Das Robohirn befindet sich bei der Satellitenstation Fort Hagen und damit in den Händen der Rust Devils. Die rostigen Teufel? Wer oder was sind die Rust Devils? Lassen Sie es mich erklären. Meine alte Karawane ist ihnen begegnet, während wir den Fluss in die Stadt überquert haben. Die Rust Devils sind ein Haufen ruchloser Raider, die Roboter für ihre üblen Zwecke missbrauchen. Sie durchkämmen das Commonwealth nach uns Robotern. Was sie nicht fangen und umprogrammieren können, zerlegen sie in Einzelteile. Mir ist klar, dass sie für mich eine größere Gefahr sind als für Sie. Ich wollte Sie nur informieren. Nun, da das geklärt ist, ungeachtet dessen, was vor uns liegt, kann ich unterwegs problemlos weiter das Signal entschlüsseln. Sollen wir also aufbrechen? Ja, natürlich, wir können auch gleichzeitig erbrechen, wenn du willst. Warte mal kurz. Also, ich glaub, dass mein PC einfach zu warm is. Ja, muss ich wieder ein Dings aufstellen, den Ventilator aus der Entfernung und zulassen. Dann geht's wieder. Gibt's da irgendwas? Na, das hab ich schon vor kurzem erst ausgekramt. Ich schlage vor, wir nehmen so viel mit, wie wir tragen können. Und warum ist ihm zu warm? Weil ich in einer Dachwohnung wohne, genau. Wo ist denn die Satellitenstation? Wo ist denn die Satellitenstation? Da ist sie. So da. Is ja schnell gegangen. Die rostigen Teufel, die werden wir uns jetzt holen. Und falls du dich jetzt fragst, Far Harbor wird noch ein bissel dauern, bis wir dort hinkommen oder bis wir dort hingehen. Weil Far Harbor, das ist mir einfach zu wertvoll. So. Also a mehr Glick als Verstand ghabt, ha? Un wieso kumm i do jetzt net weg? I häng, i steck. Geh, kumm. Mei, do. Net schun widder. Also, i weiß net. Jetzt kann i widder nei laden. Toll, bis gleich. So, da, grüß di zurück. Wir gehen's nochmal an und dieses Mal gibt es kein Steckenbleiben. Na, i geh do gar nimmer durch. In jedem Spiel bleib i mittlerweile hängen. Generation Zero, jetzt do. Bruderschaft, oh Gott. Ziel vernichtet. Wow. So einfach geht das. Cool. Aber was das? Minimundus, wart amal kurz, bist du irgendwie legendär? Aber du bist ja fast hie. So, Ada. Hey! Ich helfe gerne. Trotz dessen, dass i die Mod drin hab, i kenn mein PC. So, Backpack Troublemaker. Uniform, Uniform, Uniform. So. Wenn i meim PC nämlich zu viel zumut, dann will er mit der Zeit nimmer. Komisch, aber es ist leider so. Also ist ein bissel ein älteres Baujahr mittlerweile, auch schon 3 Jahre alt und hat noch zu wenig Muskeln. Also das war noch 1050er Karten. Egal. Mal schauen, was die Zukunft noch bringt. Vielleicht kommt ein neuer mir ins Haus oder so irgendwie. Schauen wir mal. Das weiß ich noch nicht. So. Sendeturm ÖBB, okay. Wir aktivieren die Eisenbahn. Auch in Ordnung. Nein, du siehst, Mädel. Also Siedler, den will i net. Gehn ma do weiter. Ach, süß. Oh. Kriegen ma eam aa? Sehr gut, Ada, sehr gut. Beweglichkeit und Wahrnehmung, auch schön. So, jetzt können ma do einschauen. Jetzt gehen wir zu den rostigen Teufeln und schicken sie zu notgeilen Teufeln. Alles mit der Ruhe, Ada. Boah, zu die rostigen Teufeln, dann kommt das Fallout-Wetter dazu. Es könnte ein Gegner in der Nähe sein. Mei. Da is der Chaos aber ganz böse, ha? Sind Sie verletzt, Ma'am? Nö. Wir könnten in Schwierigkeiten, das werden Sie bereuen. Flink, Gaußgewehr, 75 % schnellere Bewegung beim Zielen. Geil. Also bei der Ada brauchst net viel tun. Die Frau is Weltklasse. Hilfsmittel. Wart einmal, die Brahminmilch hat ja eine betörende Wirkung. Cram. Wir nehmen gleich ein bissel was zu uns. Au! Boah. So aggressiv. Hätt ich schon irgendwo mal erwähnt, dass ich Flammenwerfer, egal in was für ein Spiel, dass ich sie einfach nur hasse? Mit mir aber net, Alter. Muss da gleich einig sein. Wart einmal, ich muss mir die RadAway dringendst auch auf einen Dings legen. Auf einen. Wart einmal. Q. Jetzt haben wir auf die 5. Was hab ich da? Q. Future. Healing. Der T. Und die Stimpacks. Und die RadAway sind auf 5. Okay. Du bist ja so oberschlau, Mädel. Ich probier's einfach. Na. Wo ist denn der? Da hinten. Das nennt man anständig. Mädels, Sie sind aber sehr frech. Wenn wir weiter dieser Strahlung ausgesetzt sind, werden Sie noch krank. Mich macht das ganze Leben schon krank. Bei so viel Blödsinn. So. Da sind wir eh schon durch, genau. Jetzt probieren wir mal diese neue Waffe, die wir da gekriegt haben. Flink Gaußgewehr. Boah, das ist geil. Also die gehört schon mir. Warte mal ganz kurz. Haben wir in der Kleidungsvariation nicht unbedingt nicht noch ein Dings auch noch dabei? Unser Charakter müsste jetzt da gehen wie ein, hui, wie der Speedy Gonzales, na bitte. Ah, die Roboterteile schauen nämlich auch geil aus. Da hätte man nämlich jetzt alles beinand. Hihi. Warte mal. Da brauchen wir einen Rüstmeil. Also nein, einen Stoff haben wir nicht dabei. Okay. Hab ich schon, hab ich schon, hab ich schon. Passt, das müssen wir aa noch alles irgendwie aufmodden. Und aufmagazinieren. Du, da leider, unser Charakter geht so schnell, dass ich schon Kopfweh davon krieg. Bist du deppert? Da krieg ich jetzt wirklich schon Schädelweh. Oder ich dreh noch mal die Geschwindigkeit zurück. Vom Hin- und Herbewegen. Das kann ich aa machen. Fight the Robo-Brain. Ho, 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 ho. Danach werden wir, wenn wir das alles durch haben, werden wir Zeit lang mit der Ada unterwegs sein. Ja, die Bücher braucht man nicht. Alter, schau, was da Legendäre herumlaufen. Habt ihr das gehört? Nein, Ada, ich hab's nicht gehört. Das Problem aber an diesen Gaußgewehren, ja. Steckspiel. Shit. Auf Nimmerwiedersehen. Bah. Na ja. Wow. Die können wir nehmen. Die müssen wir uns aber erst herrichten. Warte mal kurz. Danke, du Arsch mit Ohren. Wo ist denn jetzt da die zweite? Das war die da. Oh Mann, komm zurück, ich hatte gerade voll den Spaß. Halt die Pappen da unten. Okay. Ich habe etwas gefunden. Ja, die gehört noch ein bissel hergerichtet. Und das nächste Level Up steckt man dann in die automatischen Waffen und das ist noch besser. Du, ich will so lang durchhalten, bis ich dir damit auf die Eier geh. Genau. Irgendwann wirst du nachladen müssen, Arschloch. Sternchen innen bitte. Also bitte, das muss schon, so viel Zeit muss sein, du Wappler. Ja. Um den kümmere ich mich. Nehmen Sie das! Bringen wir es zu Ende. Gut gemacht, Ma'am. Die Ada ist ja so eine geile Sau. Genauso wie der, wie hat er geheißen, der Fawkes in Fallout 3. Wissen Sie, wohin Sie sind? Da vor dir. Der Feind ist hier drüben. Schalte Waffen ab, Ma'am. Ah, die Ada ist ja so eine geile Wuchtel. Wie die wohl als Frau ausschaut, ha? Mach mal kurz. Dein Zeug ist den ganzen Aufwand hoffentlich wert. Ah, is net. Willst wohl Spielchen mit mir spielen, was? Net so aggressiv, Madame, weil sonst muss ich da gleich eine einihauen. Da, Leute, da krieg ich richtig Motion Sickness bei der Bewegung. Warte mal kurz, vielleicht kann ich das da noch ein bissel zurückstellen. Ja, jetzt ist, ja, ist eine Spur besser. Da krieg ich doch reinstes Kopfficken, wie man so schön sagt. So, da. Scheiße, hab sie verloren. Die Frau ist was Aggressives. Bist du Moped, die werden wir gleich runterholen, hä? Von ihren hohen Ross. Warte mal. Da ist was. Mei, ich bin ein Trottel. Bevor mer aber dann weitermachen mit der Ada, müssen mer da in diese eine Klinik. Da gibt's irrsinnig viel Material für Stimpacks, was mer uns zusammenbauen können. Oh, ich weiß, dass du hier bist. Ich werde dich finden. Ja, ja, bla bla bla. Das haben deine inzestösen Brüder und Schwestern auch alle gesagt. Bitte, verschwunden, aber nicht vergessen. Netter Versuch, Arschloch. Na gut, die Ada hat eins mit mir gemeinsam, Schimpfworte. Ha! Die kleine geile Wuchtbrummende. Gewaltprotokolle aktiviert. Nichts. Doch keine so große Bedrohung. Wow. Ich hatte doch glatt vergessen, wie geil Ada ist. Und da drüben hab ich jetzt eine Power-Rüstung gesehen. Das wär's. Hoffentlich lohnt sich dieser ganze Aufwand auch. Sicher, mein Schatz, mit dir schon. Es ist auch so ein Begleiter, den liebe ich. Cool. Eine X01. Ist das geil, Alter. Komm her. X01, her damit. Oh, sogar ein funktionstüchtiger Fusionskern ist da drin.